Dank an die germanischen Götter Ihr Götter, dankse euch für eure Segnungen, für euren Schutz. Dankse euch zuteil für eure Taten und eure Hilfe für uns Menschen. Unvergessen seid ihr, Erinnerung an euch erwacht. Mit euch kehrt zurück die Kraft der Glaube und die Wahrheit in der Welt. Ehre soll euch sein, jetzt und in alle Zeit.